Ja, und jetzt komme ich an dem vorbei wieder. Wieder mein Hasentrick. Nein, und jetzt ist da ein Sniper drin. Ah, gibt dann so etwas. Nein, hey, mein Gott. Aus jedem Loch. Aus jedem Loch. Irgendwie sind sie zielsuchend, hä? Aber es bringt's voll nicht, die Waffe. Ja, zwar irgendwie doch, hä? So. Und jum! Das wird knapp, das wird knapp. Ja, okay. Nein. Nein, Sniper. Einer mit der Schrotflinte, die sind fies im Nahkampf. Ja, rüstig. Gib mir so einen Schrank. So einen Gesundheitsschrank. So einen grossen an der Wand. Okay, ein Freund. Yeah, let's go. Mach mal da auf. Ja, genau so, genau so. Lagerraum. Nein. Also, es ist schon hure geil, klar, versteht mich nicht falsch. Aber schaut mal meine Energie an. Yes! Mehr, mehr. Nein. Oh man. Ich habe zwar alles voll, außer die Energie. Granate habe ich auch wieder, schön, schön. Ah, lichtet sogar auch noch, schaut mal. Schön sieht das aus, hä? Mit 34 und 15 lohnt sich das zum Saven? Ich finde nicht. Geh doch aus dem Weg. Da, Sniper, da hast du einen. Da muss ich durchkommen. Aber als erstes. Noch ein bisschen weniger Energie holen. Sagen wir noch Kisten zum Hochkommen. Wie komme ich jetzt da hoch? Du nervst wirklich. Komm mal da rüber. Komm mal da rüber. Da. Komm da hin. Ja. Ja, ich gehe allein. Aha. Ich glaube, ich habe es gecheckt. Sicher bin ich aber nicht. Doch, ich bin sicher. Jetzt muss ich halt gleich mal saven. Genau darum. Yes, yeah. Hä? Oh. Was ist das wieder für ein Sprung gewesen? Okay. Nein, hat's mir eine angerührt? Oder bin ich das selber gewesen? Ich habe mich nämlich erst auf die Waffe geachtet. Tja. Ich probier's mit der. Tatsächlich, zielverfolgende Teils. Na, vergiss das mit dem. So eine Dreckswaffe, echt. Ah, die ist wieder runtergefallen, ja. Und nirgends Energie. Einfach nirgends. Ich brauche Energie. Ja, sorry, Mann, sorry. Verschreck mich doch nicht so. Gut. Okay. Gut. Okay, I'll cover you. Komm du wieder mit. Yes. Yay! Das ist der Shit. Extrem. Aber jetzt ist der ganze Weg nur für die Energie gewesen. Das kann's doch auch nicht sein, oder? Von da bin ich auch vorher rausgekommen. Und jetzt? Now I wonder if those boys could have made a bigger mess. Ja. Genau. Ah. Ich glaube, dort geht's weiter. Uff. Eben, so etwas meine ich. Es nimmt mir einfach 20 weg, aber man muss ja da durch. Und ich weiss jetzt keinen besseren Weg. Also. Und so ein offener Platz gefällt mir überhaupt nicht. Mit einem Tor und zwei Wachtürmen, einem Helilandeplatz. Ich höre sogar schon einen Heli. Oder was auch immer. Okay, ich bin einfach mal da. Ja, ich warte mal da so. So fies, jetzt habe ich es einfach selber müssen töten. Ich kann doch wollen, dass ihr euch gegenseitig vermatscht. Ist die bemannt oder darf ich die nehmen? Ah, die sieht. Die sieht für mich aus, was ich sagen. Bevor der Bastard gekommen ist. Ach, hey du verschreckst mich, dich verschiessest schon mal noch. Nochmal. Die ist für mich. Ah. Aha. Cool. Also kommen die nochmal. Ich verstecke mich jetzt ein bisschen länger, bis das Flug ja auch wirklich da ist. Bin natürlich parat, falls der kommt. Oder die. Aha, sind sie noch unverwundbar gewesen? Hä? Sind sie noch unverwundbar gewesen, bis sie gelandet sind? Die Schaf. Säckle. Ah, nimm das! Ja, mit 6 Energie komme ich halt weit, gell? Egal. Immer motzen kann man nicht. Ich lebe noch, das Wichtigste, hä? Und ich lebe nicht mehr. Oh, Halleluja. Vielleicht muss ich wirklich auch noch mal den Level neu starten. Was habe ich sonst noch? Ah, voller Laser ist vielleicht auch nicht schlecht, hä? In dem Fall Granaten vorher einfach wirklich nicht getroffen. Bleib auf der. Ah, wegen dem muss ich immer den Typ holen, hä? Also komm. Machen wir da auf. Yes, nice. Aber ich hätte schon Lust zum den oben runterholen dort. Ah, hoi. Ja, da muss ich gleich die Türen aufschiessen. Ja. Gut, danke fürs Aufmachen, G. Energie. 2 Granaten fürs Gewehr. Schön, schön, schön. Und? Keine Ahnung, ich glaube, das ist so eine Mine. So eine. Jetzt nehme ich das. Und yes, so herrlich. Das ist wie ein kühles Bier am Abend, ich sag's so.